Immer Immer dort, wo Kinder sterben, Werden die leisesten Dinge heimatlos. Der Schmerzensmantel der Abendröte, Darin die dunkle Seele der Amsel die Nacht heranklagt, Kleine Winde über zitternde Gräser hinwehend, Die Trümmer des Lichtes verlöschend Und sterbensehend. Immer dort, wo Kinder sterben, Verbrennen die Feuergesichter der Nacht, Einsam in ihrem Geheimnis. Und wer weiß von den Wegweisern, Die der Tod ausschickt. Geruch des Lebensbaumes, Hahnenschrei, der den Tag verkürzt, Zauberuhr vom Grauen des Herbstes In die Kinderstuben hinein verwunschen, Spülender Wasser an die Ufer des Dunkels, Rauschender, ziehender Schlaf der Zeit. Immer dort, wo Kinder sterben, Verhängen sich die Spiegel der Puppenhäuser mit einem Hauch, Sehn nicht mehr den Tanz der Fingerlilliputaner, In Kinderblutatlas gekleidet, Tanz der Stille steht, Wie eine im Fernglas mondentrückte Welt. Immer dort, wo Kinder sterben, Werden Stein und Stern Und so viele Träume heimatlos. Musik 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 Vielen Dank.